ihr Lieben, ihr seid schon den ganzen Tag durch den Park gelatscht und eure Füße sind platt, dann ist Gondoletta genau das Richtige für euch. 20 Minuten ganz in Ruhe Bötchen fahren und das ein oder andere an den Rändern auch noch sehen, wie zum Beispiel Entchen, Fische oder andere Fahrattraktionen.
das Video hat euch gefallen und ihr schaltet auch beim nächsten Mal wieder ein. Und ja, bleibt mir nur noch zu sagen, bleibt gesund.